ich wurde vor dem Leben wie dem, das ich jetzt lebe, eigentlich immer nur gewarnt. Also mein Vater hat immer gemeint von wegen, ja, das kannst du schon einmal machen, aber das kannst du machen, wenn du deine Rente hast. Hm? Also das war immer so die Idee von wegen erstmal die Sicherheit irgendwie bewerkstelligen und dann kann man Sachen ausprobieren, sozusagen mit Netz. Und ich glaube einfach nicht an das Sicherheitsnetz. Ich bin Theo und ich lebe auf einer ganz kleinen Insel in Portugal. Genau, das ist hier so der neueste Anbau. Wenn das Wasser hochkommt, dann muss das Zelt hier natürlich weg. Also das Wasser kommt dann bis hier an die Tür ran. Aber im Moment macht es hier eigentlich ganz schön was her, aussichtstechnisch und so weiter. Opa, können wir mal reingucken. Ist nicht wirklich vorbereitet für Gäste, aber ja. Genau, das hier ist der Little Tower. Der ist besonders im Sommer interessant, weil man das Dach aufmachen kann und dann quasi unter offenem Dach schlafen kann. Das ist eine Holzkonstruktion, die ich halt. Hier ist das Wohnwagendach. Das ist das Original Wohnwagendach. Und dann habe ich quasi ein Baumhaus oben drüber gebaut. Von außen sieht man es eigentlich besser. Das war ein 25 € Wohnwagen. Strom ist hier überhaupt kein Problem. Zum einen, weil ich nicht viel verbrauche. Zum anderen, weil halt immer die Sonne scheint. Ich habe ungefähr 1000 Ampere-Stunden an Batterien, die ich lade, mit 500 Watt Peak Solarpanelen. Und das aber nur, weil ich das auch zum Bewässern brauche. Ansonsten hätte ich viel weniger. Also ich hatte am Anfang hier hatte ich 2 LKW-Batterien. Also bei dem Bedarf, den ich habe an Strom, hat das dicke gereicht. Das war überhaupt kein Thema. Heizen tue ich hier so gut wie überhaupt nicht. Also ich habe zwar Gasöfen, auch für Gäste und so weiter. Oder als mein Sohn klein war, dann morgens zum Anziehen oder so, damit der Wohnwagen ein bisschen überschlagen ist im Winter. Aber that's it. Und ansonsten jetzt, also wenn ich für mich alleine bin, gibt es im Garten eigentlich immer was an Obst oder Gemüse. Da kaufe ich quasi überhaupt nichts. Was ich kaufe, das sind Kartoffeln, Reis, Linsen, Bohnen, Teigwaren. So die Basics. Das ist für mich auch vollkommen okay. Das finde ich normalerweise in Bioqualität und ist auch nicht mega teuer. Genau. Hier haben wir die Küche. Das ist auch, das war so das erste Gebäude zwischen den Wohnwägen, weil im Winter war das sehr schwierig im Freien zu kochen wegen dem Wind. Also ansonsten Regen oder Kälte ist hier nicht so das Thema. Aber wenn der Wind beständig bläst, ist es sehr schwierig, entweder ein Gasfeuer zu halten oder sehr gefährlich, ein normales Feuer halt sicher zu betreiben. Genau, hier habe ich einen kleinen Ofen aufgesetzt, den ich in erster Linie verwende, wenn ich halt größere Mengen zu kochen habe oder einwecke oder ja, was es halt so gibt. Genau, hier gibt es einen kleinen Durchschlupf, der ist neu. Und das ist hier unsere Lounge, wo wir im Winter Feuer machen können oder ja, wo sich die Hunde ablegen. Im Sommer hier sind wir hier quasi überhaupt nicht dran. Das ist die Rückwand von einem anderen Wohnwagen, den ich dir gleich zeige. Das wurde halt hier so alles integriert, Holzspan und ja. Genau, also ich habe das probiert, so gut wie möglich zu camouflieren. Also das ist jetzt ein Wohnwagen.
Das ist mein Wohnwagen, den wir gerade gesehen haben von drin. Und der hier, den können wir uns jetzt angucken, der sieht so aus. Der ist auch bald 50 Jahre alt und hat ursprünglich mal einer Seiltänzerin gehört. Ja. Ja, ich meine, der ist halt auch komplett von wegen mit Holzfußboden und oben Holz. Das war halt so ein ganz einfacher holländischer Kipp-Wohnwagen. Kipp. Ja, und hier sehen wir halt auch schon einen Teil vom Garten. War halt für mich hier das A und O von wegen Bewässerung und Garten anlegen. Also dass ich hier lebe ohne, ja, ohne Grün um mich herum zu haben. Ich finde die wüstenähnliche Landschaft hier schon sehr schön. Aber das sind Damaszenerrosen größtenteils und Moschusrosen. Genau. Das ist halt, im Sommer ist das mega cool, im wahrsten Sinne des Wortes. Also wenn du dann halt, genau, du kannst dich dann halt ablegen, morgens zum Fenster raus, dann hast du den Sonnenaufgang. Ich hatte eine gelinde Obsession, was Autarkie betrifft. Also ich hatte in einem früheren Leben mal das Ziel, jetzt absolut selbstversorgerisch zu leben. Ohne Geld, ohne Maschinen, weitgehend und so weiter und so fort. Das waren damals 6 Jahre auf dem Bauernhof in den Südvogesen in Frankreich. Der Bauernhof war eine uralte Ruine. Und das Erste, was wir gemacht haben, war den Strom abklemmen zu lassen, das Leitungswasser abklemmen zu lassen. Und ja, dann habe ich 3 Jahre lang nur auf dem offenen Feuer gekocht, damit es auch so richtig schön derbe wird. Und ja, da sind wir dann halt wirklich so reingegangen, von wegen Weizen von Hand aussäen und von Hand dreschen und geerntet mit der Sichel natürlich und das Brot dann in der Handmühle. Wir hatten ja keine Elektrizität, das Getreide mahlen und solche Sachen, so richtig von Anfang bis Ende. Ich komme halt aus einer Bauersfamilie, Winzerfamilie, wo halt früher, als ich ein Kind war, war alles noch Selbstversorgung. Ich bin so groß geworden. Und dann ging der Trend halt dahin, dass man gesagt hat von wegen, ach, warum machen wir das noch? Warum haben wir eine Kuh? Warum haben wir ein Schwein? Warum haben wir Hühner? Da bauen wir besser noch ein paar Hektar Wein an und dann haben wir Geld und dann brauchen wir das ja auch alles gar nicht mehr und machen unser Leben einfacher, haben mal Feierabend, haben mal ein Wochenende, wo wir wegfahren können, nicht nur zwischen den Melkzeiten. Ich habe das als einen starken Verlust empfunden eigentlich und wollte eigentlich dahin kommen, ja, zu den Erzählungen, die ich halt kannte von meinen Großeltern, von meinen Eltern, die dann zum einen wollten die halt moderne Zeiten, zum anderen haben sie aber, wenn es darum ging von wegen zu sagen, von wegen früher war alles besser, ging es eigentlich genau darum, von wegen wie schön das doch es war, so das einfache Leben und ja, und ich wollte das halt mal haben. Ich habe mich darum betrogen gefühlt. Deshalb war das in Frankreich ganz wichtig. In den 6 Jahren habe ich allerdings gesehen, dass das zumindest für Leute wie mich sehr leicht zu einem richtigen Dogma werden kann, zu einer richtigen Obsession. Und es waren immer weniger Sachen möglich. Alles musste selber gemacht sein. Und irgendwann ist es fast zu einer Religion geworden. Es war nicht mehr gesund. Und das war was, wo ich mir vorgenommen habe, das möchte ich später nicht mehr so haben. Als ich hier angefangen habe, war diese Art von Autarkie überhaupt gar nicht mehr angestrebt. Also was klar war für mich, was ich auch gerne habe, von wegen Off-Grid, ich kümmere mich jetzt um alles selber, wunderbar, ist ja auch hier kein Problem. In diesem Klima hier ist diese Art von Leben im Vergleich jetzt zu dem, was ich da in Nordostfrankreich hatte, das ist gülden. Ich habe so viel Zeit damit verbracht, zum Beispiel
Holz zu sägen, heimzuschaffen, aufzuspalten, klein zu kloppen für einen Herd und dann auch die Öfen zu versorgen im Winter und so weiter. Und wir hatten es nie besonders warm. Wir hatten ein Zimmer, das geheizt war. Das nimmt enorm viel Zeit und Energie in Anspruch. Und das war auch eine von den Sachen, in die ich nie mehr reinrutschen wollte. Auch weil ich gesehen habe in meiner Familie, wie sich Leute halt systematisch auch kaputt gemacht haben mit Landwirtschaft. Also ich mag einfaches Leben und so weiter, aber ich habe also keinerlei Interesse daran, mich jetzt deshalb gesundheitlich jetzt zu ruinieren. Der Bauer, der mir erlaubt hat, hier zu leben, dem gehört das Land da drüben auch, also ungefähr 3000 Hektar. Und für den war das einfach von wegen, der hat eine Entschädigung bekommen, als der Damm gebaut wurde. Für das Land, das gehört noch ihm, aber die Nutzungsrechte liegen halt jetzt beim spanischen Staat, solange der Damm existiert. Und für ihn ist das vollkommen wertlos. Er hat gemeint, von wegen, meine Kühe können nicht schwimmen, wenn du da wohnen willst. Das Ganze hier ist ja quasi nur ein großer Felsblock. Also dank der Bewässerung und auch deshalb, weil ich halt ganz viel Kompost dran geschafft habe, Mist dran geschafft habe, ist es überhaupt möglich, was anzupflanzen. Also normalerweise, wenn du halt die Erde hier siehst, wenn du hier gräbst, dann hast du nach ein paar Zentimetern stößt du nur noch auf Stein. Also wenn du hier einen Baum pflanzen willst, musst du erstmal eine Grube ausheben, die mit Kompost füllen und dann einen Baum reinsetzen. Und für jeden Baum und für jeden Strauch, den du hier siehst, kannst du ungefähr 2 weitere dir vorstellen, die es nicht geschafft haben. Also ich bin jedes Jahr, pflanze ich Bäume wieder nach, die abgestorben sind, die verbrannt sind durch die Sonneneinstrahlung. Ja, Sachen, die man jetzt aus dem Norden gar nicht kennt, aber die hier Standard sind. Ja, guck, hier haben wir Toiletten. Je nach Größe und Bedürfnis. Das hier ist für meinen Sohn und für andere kleine Kinder. Das hier ist die Erwachsenen-Komposttoilette. Und was da reingekackt wird, das geht normalerweise vor allem an meine Rosen. Zum einen mögen die das gerne, zum anderen essen wir die nicht direkt. Das ist so eine ganz gute Lösung. Ja, ich hatte auch eine Waschmaschine mal, aber die hat mit dem ungefilterten Wasser hat die nicht gescheit gearbeitet. Also normalerweise läuft es dann so, dass ich dann hier ein Becken fülle mit Wasser. Dann wasche ich da meine Wäsche drin und dann wird die dann später einfach nicht groß ausgewrungen, sondern kommt dann in klares Wasser rein. Dann wird das ausgeleert, kommt hier klares Wasser rein, dann wird die ein paar Mal gespült und ohne groß Auswringen aufgehängt. Weil Wasser habe ich ja keinen Mangel. Und das, was ich dann auskippe, das dient dann hier wieder zur Bewässerung von der Kanna, von dem Granatapfelbaum hier oder von dem Mastixstrauch. Ja, und dann habe ich halt nicht nur wilde Sachen jetzt, nicht nur Nutzpflanzen und so hier angebaut, sondern halt auch immer wieder hier, das ist jetzt zum Beispiel eine Myrte. Also Pflanzen, die hier in der Umgegend zwar heimisch sind oder waren, aber quasi durch Überweidung quasi ausgerottet wurden. Und ja, hier so ein Refugium zu schaffen, auch für verschiedene Zystrosen. Also ich habe hier 4 heimische Zystrosenarten und habe 5 weitere, die hier so drumherum wachsen, auch hergebracht. Also die Idee ist halt auch so ein bisschen hier so eine gesunde Mischung zu schaffen, die halt auch für Tiere attraktiv ist und ja, halt jetzt nicht nur so Gemüsegarten und möglichst viele Obstbäume. Als ich hierher kam, war im Sommer, hast du quasi morgens bei Sonnenaufgang nie einen Vogel gehört. Also es gab im Sommer hier überhaupt gar keine Vögel, weil es halt keine Nahrung gab. Also soweit du hier drumherum sehen kannst, ja, gibt es keine Gärten oder irgendwas. Mein nächster Nachbar ist 3 Kilometer entfernt. Ja. So, hier haben wir das Baumhaus meines Sohnes mit einem selbst gefundenen Hirschgeweih. Das
Das gehört zu Davids liebsten Hobbys. In der Natur irgendwas finden, und er hat einen ganzen Hirsch gefunden. Wir haben den Hirsch bis auf den letzten Knochen mitgenommen. Den findest du teilweise als Gartendekoration. Wasser, das ist eine größere Sache. Zwar ist der See hier, stellt er das Trinkwasser für einen großen Teil der spanischen Küste, von Ayamonte bis nach Cádiz. Das ist ein sehr, sehr großer Bereich. Das Wasser wird wie auch immer aufbereitet. So wie es jetzt ist, möchte ich das jetzt nicht unbedingt trinken. Also es ist was Trinkwasserqualität in Portugal, Spanien betrifft, ist das für den Süden enorm gut, immer noch. Aber naja, die regenlosen Winter der letzten Jahre haben nicht dazu beigetragen, das zu verbessern. Ja, und es muss nicht sein. Also ich gehe dann hier zu einer Quelle, eine der wenigen Quellen, die von alleine fließen, wo da nicht irgendwelche Eimer drin hängen. Die anderen haben so Eimerketten mit so rostigen Eiseneimern. Mag ich jetzt auch nicht unbedingt so gerne. Und das Wasser an der Quelle, das ist gut. Man muss halt nur warten, bis es rausgelaufen ist. Dauert ein bisschen. Eins der nächsten Projekte für die nächsten 2 Jahre ist unter anderem, dass ich eine Solardistille bauen möchte, damit ich das Wasser aus dem See destillieren kann. Und dann halt nicht mehr darauf angewiesen bin, jetzt immer zum Wasser holen fahren zu müssen. Ich träume immer noch davon, irgendwann mal kein Auto mehr zu brauchen. Und im Moment brauche ich halt das Auto zum einen zum Wasser holen, zum anderen, um meinen Sohn alle 10 Tage herzuholen. Und das ist, ja, das ist noch eine weit schwierigere Geschichte, weil der über 100 Kilometer weit weg wohnt. Also das mache ich nicht mit dem Lastenfahrrad. So. A crystal, wow, let's have a look. Quartz, wow. Oh yeah, that's a nice one. Yeah, you found it just lying there. And you reinstalled the owl, I see. Very good. The duck was there or not? No, very good, very good. Papa, look inside the stein. Wow, this looks almost dangerous. This was good. This was good like this. Good. I hope so, because I didn't know. Wenn die Insel keine Insel ist, verwende ich das Boot nicht so oft. Deshalb habe ich es jetzt gerade nicht leer geschöpft. Das muss jetzt noch stattfinden. So, lass mal gucken. In verschiedenen Weltgegenden, auf dem Lake Chad, im Titicaca-See und so weiter, gibt es halt treibende Inseln, die die Leute eigentlich aus Papyrus und abgestorbenem Papyrus anlegen und daran irgendwann Erde auftragen und die dann irgendwann mal richtig groß sind. So, und die Leute darauf sogar leben, in kleinen Häuschen, sogar Kühe haben. Und mich hat das halt fasziniert, von wegen, vor allem mit dem Papyrus, der direkt im Wasser wächst. Das wollte ich halt mal ausprobieren. Welche Pflanzen kann man quasi direkt ins Wasser setzen, ohne Erde? Da ist jetzt halt so eine Mischung hier von wegen verschiedene Papyrusarten, Binsen, verschiedene Minzarten. Ja, es ist jetzt keine großartige Sache, es ist halt ein Versuch. Also auch das Häuschen ist schon wieder braucht schon wieder eine Renovierung. Aber es funktioniert halt. Also du kannst halt ja, du kannst halt so ein Floß bauen mit altem Isolationsmaterial oder so, was sich so findet. Das wurde hier größtenteils angeschwemmt, Styropor. Und ich habe den Papyrus jetzt einfach nur dran gehängt. Aber die Idee ist natürlich von wegen, irgendwann dahin zu kommen, dass der Papyrus tatsächlich dazu beiträgt, dass die Insel treibt. Go. Sehr schön. Ja.
Das ist Trinkwasser von der Quelle. Das ist halt, ich gieße immer 5 Kanister rein und einen lasse ich hier stehen, damit mir das nie passiert, dass ich jetzt Nudelwasser aufsetzen will und es kommt nichts mehr raus. Dann habe ich immer noch 15 Liter und jetzt weiß ich, okay, jetzt gilt's, morgen muss ich Wasser holen. Also normalerweise passiert das eher nicht. Aber jetzt so in der Nachgästesaison werde ich dann ein bisschen faul. So, sehr schön. Genau, hier muss man was reintun, damit aus dem Hahn wieder was rauskommt. Also am Anfang war der Key einfach der, so wenig wie möglich zu verbrauchen. Am Anfang habe ich hier wirklich angefangen mit Schmuck machen und mit wirklich, ich hatte die Hefte jetzt noch in der Hand. Ich habe wirklich jede einzelne Ausgabe aufgeschrieben, von wegen, wenn ich einen Kaffee getrunken habe für 50 Cent, wurde das eingetragen. Und ich habe geguckt, dass ich normalerweise im Monat so bei 150 € lag. Das war eigentlich kein Problem, das reinzuholen. Später, als ich dann die Mutter meines Sohnes kennengelernt habe, ja, wir dann ein Kind hatten und so weiter und das mit dem Schmuckmachen jetzt auch mit Kind und auch überhaupt nicht mehr so mein Ding war. Ich habe das 10 Jahre lang gemacht und irgendwie hatte ich da nicht mehr so viel Inspiration und das war ein neuer Lebensabschnitt und ich wollte dann auch als solchen leben. Hatte meine Freundin dann die Idee von wegen, wir könnten doch hier Gäste bewirten. Und am Anfang war das für mich so von wegen, das will ich eigentlich wahrscheinlich überhaupt nicht, weil ich kann mir vorstellen, dass viele Leute mit den Lebensumständen hier ihre Probleme haben. Und wenn ich mir dann vorstelle, die bezahlen dann was dafür und dann meckern sie dann rum und ich kriege dann zu viel davon. Naja, auf jeden Fall, ich habe mich dann drauf eingelassen und war eigentlich sehr positiv überrascht. Bad haben wir hier, guck, also zumindest für uns Gäste, die haben dann oft noch ihr eigenes Bad, aber hier hat man doch alles, was man braucht, inklusive Rückspiegel und ja. Als ich am Anfang hier eingezogen bin, habe ich tatsächlich noch die Badewanne, die jetzt hier ist. Das ist eine Badewanne, mit der bin ich hier angekommen und die habe ich unten direkt am Wasser installiert. Habe die mit 10 Eimern Wasser voll gemacht und dann ein Feuerchen unten drunter und dann konnte man da schön drin baden. Und jetzt habe ich das Ding halt so, dass ich dann hier unten drunter ein Feuer machen kann. Das Wasser wird inzwischen von der Solarpumpe hochgepumpt, sehen wir gleich. Und ja, nach einer Stunde ist das Wasser warm, du kannst dich reinsetzen und der Baderekord steht bei 7,5 Stunden. Wird ja nicht kalt. Solange man das Feuer unten drunter ein bisschen füttert. Das ist übrigens was ich allen Leuten empfehlen würde, wenn sie mit dem Van unterwegs sind, sich zu überlegen, so eine alte Badewanne einfach aufs Dach. Ich bin da 3 Jahre mit rumgereist, im Wohnwagen und im Bus lebend. Ist total toll. Du stehst an irgendeinem See oder an einem Fluss im Winter, du stellst deine Badewanne hin, machst ein Feuer drunter und ja, schmeißt dich rein. Das ist unser Kühlschrank. Da ist im Moment nicht viel drin, außer ein paar Sprudelflaschen. Aber im Winter ist der sehr wichtig. Das Wasser, das da jetzt läuft, das kommt direkt aus dem See. Ziemlich tief aus dem See. Deshalb ist die Temperatur Sommer wie Winter fast immer konstant, so bei 17 Grad. Die Pumpe liegt ganz tief unter Wasser, selbst jetzt noch. Wenn der See voll ist, liegt sie 20 Meter tief unter Wasser. Und so eine Hightech-Solarpumpe, das sind 3 Solarpaneele hier, die hier stehen, die exklusiv diese Pumpe betreiben. Und das jetzt seit 12 Jahren. Ohne dass es ein einziges Mal irgendwie ausgefallen wäre oder sonst was. Also mit der Pumpe bin ich sehr glücklich und die bringt bei dem Höhenunterschied fast 20 Liter in der Minute. Das heißt, an einem schönen Sommertag hat man mehr als 10.000 Liter am Tag, die die Pumpe da hochpumpt, direkt ohne irgendwelche Batterien oder sowas. Und dann schafft die das also
im Laufe eines Tages dieses Becken hier zu füllen. Da sieht man jetzt auch schön so von wegen, wie viel Wasser das da jetzt ungefähr rauskommt. Selbst bei bedecktem Himmel läuft das hier noch ganz gut. Ich weiß gar nicht, vielleicht muss gar nicht jeder ins Tun kommen. Ich glaube, dass es vielmehr eine Menge Leute gibt, die eigentlich so im tiefsten Wesenskern viel zufriedener sind mit ihrem Alltag, als sie das anderen vermitteln oder auch selber glauben. Ich glaube, dass viele Menschen, es ist vielleicht ein bisschen so oh, wie schön ist Panama. Der kleine Tiger und der kleine Bär, die losziehen, das verheißungsvolle Land zu finden und die dann nach langen Wirrungen und Irrungen genau wieder bei sich zu Hause ankommen. Nur mit dem Unterschied, dass sie dann auf einmal das bisherige zu schätzen wissen. Und ich glaube, dass das für fast alle Leute zutrifft. Also erstmal wirklich ehrlich sein mit sich selber. Also wenn alle Leute sagen von wegen, weißt von wegen, ach du arbeitest da jeden Tag und das wirkliche Leben ist doch in der Karibik oder auf Hawaii und immer nur surfen. Ja, gut, klar, das kann man glauben. Die Menschen haben im Laufe der Zeit so einiges geglaubt. Ja, also ich meine, ich finde es teilweise sehr interessant, wenn sich die Leute heutzutage lustig machen über die Menschen im Mittelalter, was die alles geglaubt haben. Ha, ha, ha. Ja, und heute glauben die Leute halt solche Sachen. Aber es ist im Grunde genommen genauso unreflektiert. Die meisten Menschen, die das dann wirklich so denken, von wegen, oh geil, und oh, so als Surfer auf Hawaii, die allermeisten davon, die werden zu Tode gelangweilt nach ein paar Wochen. Oh, das hat Grenzen. Und damit das heiße Wasser nicht an die Wurzeln kommt von den armen Pflänzchen. Und falls du dich fragst, warum ich das hier mache. Mehr Tassen als irgendwas. Okay, lass mal gucken. Okay, David. Für mich, ich kenn viele Leute, meine Oma ist 91 geworden, die hat die letzten 10 Jahre ihres Lebens, hat sie jeden Tag mantraartig gesagt, möcht wissen, warum, dass ich noch da bin, wenn ich nur mehr sterben könnt. Ja, ich glaube, Qualität und Quantität zu verwechseln, das ist einer der größten Irrtümer überhaupt unserer Zeit. Und dass die Leute sich das nicht mal bewusst sind. Dass die immer noch denken, von wegen, das Tolle kommt irgendwie noch. Wenn ich mit 65 nur genug Geld habe für ein großes Wohnmobil oder für tolle Reisen und dann kommt, nee, das ist immer, Janis Joplin hat das mal gesagt, glaube ich, tomorrow never happens. Das findet nie statt. Das sind alles Träume und die werden auch Träume bleiben, wenn man so viel Angst hat. Es ist die Angst. Und Angst möchte ich keine mehr haben. Angst macht mir viel mehr Angst, als ohne Rente leben zu müssen.